3 3 3 3 3 3 4 3 4 4 4 5 4 5 5 5 5 5 5 5 5 6 7 5 6 6 7 7 8 9 9 10 10 10 10 11 11 12 12 12 12 13 14 14 15 15 14 12 15 14 15 15 15 15 15 15 15 15 15 20 15 15 15 schon also wenn man es gar nicht allzu gut ist Prozent dann müsste er mich einfach nicht hätten denn ist das so und dann hier bin ich halt nicht ich mein was ist das denn zum spieler Prozent da ist ja eine Kälte vor dem Wien nur noch kommen wir haben kommen ob ich die Entschuldigung den müssen man mal richtig durchlechtern diesen Hurensohn schön noch ein Head oh ja ist klar 3-3 Mann das fängt ja schon wieder richtig geil an hier diese Noobs diese Hurensöhne alter seht ihr Leute deswegen spiel ich kein COD mehr hab ich keine Lust mehr drauf auf so ne Scheiße hab ich keinen Bock mehr ja ich mein was ist das denn was ist das ein Schuss ich bin tot hier oder was wo sind wir hier Mann so hab ich auch keinen Bock mehr zu zocken muss ich ganz ehrlich sagen dann basest du wir werden ein wir werden ist aber er an train Ich kenne mir jetzt zwar Ich kenne mir jetzt hier zwar auch ein bisschen, aber Kannst ja hier nichts anderes machen Der fliegt natürlich Genau dahin, wo ich bin Was für ein Zufall 7-5 Geil, also wenn mein Score schlecht ist Und euch stört, dass mein Score schlecht ist Dann verpisst euch bitte, muss ich ganz ehrlich sagen Das ist mir sowas so scheißegal Was ihr von meinem Score haltet, man Dann solltet ihr euch hier verpissen, aber mir nicht auf den Sack gehen Weil mein Score hier irgendwie so zu schlecht ist In COD4, das Game habe ich Dreimal gespielt, sonst auch nicht mehr Also geht mir dann mal da Gar nicht auf den Sack, das regt mich schon wieder auf Dass die Hater immer wieder kommen mit Ja, dein Score ist ja so schlecht Ja, deine Mutter ist schlecht In einem Bett, du Huch und so, ihr scheiß Hater, man Dann ist mein Score halt in COD4 Schlecht und was kann ich denn dafür, mein Gott Nochmal, ich habe das Game so lange schon gar nicht mehr gegeben Und dafür bin ich PS3, da man Jetzt kommt man hier wieder, ja das macht ja nichts Das ist ja kein Dings Aber Leute Ich habe das Game hier auf der PS3 Auf der PS3, also schon auf der Shitbox so lange schon gar nicht mehr gamed Und ihr müsst euch das mal geben Ich spiele, wie oft spiele ich auf der Shitbox? Äh Keine Ahnung Zwei Stunden am Tag Und noch nicht länger Und das ist mir, oh das regt mich schon wieder auf Diese Dreckshuren, so ein Hater Die regen mich irgendwie immer auf, Alter Diese Spastensöhne, Alter Die müssen wir mal so richtig ganz in die Schnauze hauen Ey, der ist doch ein Camper, unser Teammate Dieser Hurensohn, Maden Oh Mann, ein bisschen würde ich jeden Die Hater machen mich ganz so richtig aggressiv So richtig schlecht Launig, Alter Die Dreckshater Yes, bitch So wird gefickt Ich spiele jetzt mal mit der Pumpe, mit der Pumpe, Alter Mal sehen, was ich da so hinkriege COD4 ist ja eigentlich Soll ja eigentlich eines der besten CODs sein, die es gibt Da bin ich etwas anderer Meinung Seht ihr, weil auf einmal spawnt der Gegner neben mir Und ich bin wieder tot Haben 15-10, was ja so gut ist, das Game Und ich bin nicht so wie Commander-Krieger Ja, ich bringe euch ja nur einen Score Ich bringe euch nur einen Score, wenn das eine Dreier-KD ist Ja, genau So sieht's aus Sowas werde ich nie machen Aus so einem verranzenen Scheiß habe ich doch keinen Bock Ich bringe euch Gameplays so wie ich will Triple-Kill Hehehe Ich bringe euch, äh Ich bringe euch Mein Mein Gameplay Ich bringe euch meine Gameplays so wie ich will Und nicht so wie ihr Also Wenn ich 0 zu 5 daraus knüppel Dann tue ich das halt Und was ist daran denn so schlimm Das geht Das Wichtige ist die Commentary und nicht das Gameplay Also schon ein bisschen das Gameplay, aber Ihr wisst, was ich sagen will Das finde ich auch geil, die sind 80 Geräte Jo, das war's von mir, 2211, na okay, geht eigentlich Ja, bitte, lieber Hater, hatet mich nicht wieder so doll, bitte bitte nicht Nein, das war's von mir, Leute, bis zum nächsten Mal, ciao Und vielleicht in die Dauer, äh, vielleicht in die Daumen hoch geben, na, bis zum nächsten Mal, ciao Ja, bis zum nächsten Mal, ciao Vielen Dank.